Jawohl, die USA gegen Deutschland im dritten und letzten Gruppenspiel der Gruppe G. Und die Deutschen sind natürlich Favorit, gell? Aber man sollte die USA nicht unterschätzen. In der letzten Begegnung haben die nämlich gewonnen gegen die Deutschen. Mit 4:3 oder so. Es war auf jeden Fall sehr torreich. Bradley. Dempsey. Und es startet Aldi Touré. Und es ist der Pfosten, Alter. Und ein Foulspiel, hast du das gesehen? Bradley. Dempsey. Es geht schon mal heiß los, gell? Bradley. Und der war zu leicht. Wieder die Amis. Johnson. Bradley. Dempsey. Und das ist Donovan. Nächste Torchance. Die Deutschen wackeln in der Abwehr. Es liegt ein Tor in der Luft. Ecke von Susi. Und Cameron. Lahm klärt es. Gibt aber Einwurf für die Amis. Komm, geht's her. Ja, da. Was war denn das? Und Klose. So mal, hinten gar keiner mehr. Johnson. Susi. Wieder Einwurf. Bradley auf Jones. Und Altidore. Nächste Torchance. Und Donovan. Was war denn das? Klose. Özil. Und Müller. War nix. War grad ein Foul. Und gibt die gelbe Karten für Cameron. Wobei das eigentlich kein Foul war, schön. Ball gespielt. Und Müller haut's drüber. Aber gut. Schweinsteiger. Özil und Klose. Jetzt so langsam. Die Krücke mit 36. Müller. Özil. Und das war die erste Torchance für die Deutschen. Das ist, glaub ich, Zeit worden. Ecke, Özil. Und, Alter, hast du das gesehen? Das war die dicke Chance jetzt. Nochmal Ecke. Und wer klärt das? Donovan, der Kleinste. Dempsey. So mal. Da ist keine Sau mehr hinten schon. Was ist denn da los? Lahm geht mit. Ja, Dempsey ist nicht der Schnellste, gell? Donovan. Bradley. Und Bradley kann abziehen. War abgefälscht. Özil. Khedira. Zurück auf Hummels. Über links, über Schmelzer. Das war er. Schick die mal, der trödelt rum. Wo schaut er den weiten Einwurf an? Dempsey. Und Altidore, seht das. Alle gegen an. Das war Foul, schön. Von, ich mein, es war Mertesacker, oder? Schon, gell? Gibt Freistoß. 26 Meter, den hau ich drauf. In den Winkel. Und war zu einfach. Das is wirklich schön, nicht mal Foul. Und Altidore, das ist der Treffer. Das ist die Führung für die Amerikaner. Und ich glaub, das haben sie sich verdient. Wobei, da war eine Riesenfehlentscheidung, gell, vom Schiedsrichter. Das da war schön, das war Foul. Das war eindeutig. Hat er nicht gepfiffen. Und dann kommt der Ball auf Altidore. Und er kann das. Und diesmal war Neuer machtlos. Bei dem Schuss war Neuer machtlos, gell? Keine Chance gehabt. Und somit heißt es jetzt 1:0 für die Amerikaner. Philipp Lahm. Und was jetzt? Dempsey. Altidore. Marco Reus. Wieder kein Foul, schön. Ja, das ist ja gnädig, ha? González. Dempsey. Immer noch Dempsey, kann abziehen. Im letzten Moment. Reus. Özil auf Klose. Schweinsteiger. Ja, was jetzt? Und Beasley klärt es. Die Abwehr steht, gell? Ja, wie weit? Philipp Lahm. Müller. Geklärt. Ja gut, vom Klose muss ich keine Angst haben, gell? Der ist langsam. Schweinsteiger. Klose. Ja gut, er pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:0 für die Amerikaner. Und zwar, weil die mehr Chancen gehabt haben und genutzt haben. Ja, pass mal auf, Cameron hat die gelbe Karten. Hab ich denn noch einen guten Verteidiger? Nicht, gell? Die sind bei den Amis ein bissel rar gesät. Ja gut, ich spiel weiter. Zweite Halbzeit. Und die Deutschen liegen zurück. Weil die Amerikaner bissiger sind. Seht das? Das geht schon beim Zweikampf los. Bradley. Khedira. Mertesacker auf Lahm. Und Schmelzer. Ungenau, ha? Darf nicht passieren. Bradley. Jermaine Jones. Und Susi, er geht noch. Das ist keine Torchance. Glück für die Deutschen. Dempsey. Und immer noch Dempsey. Das ist das 2:0, schön. Doppelpack von Altidore. Und ich befürchte, das ist das K.O. für die Deutschen. Was für ein Tor, oder? Schlampige Abwehr, schön. Zwei Mann. Die können den Dempsey nicht stoppen. Ja gut. Der Spielstand ist eindeutig. Und sollten die Deutschen in der Realität auch so spielen, dann schaut's schlecht aus. Özil. Und schon wieder Jermaine Jones. Der ehemalige Schalker. Dempsey. Kein Foul, weiter geht's. Klose. Von dem gar nichts mehr sehen, gell? Reus kann flanken. Und? Der sitzt schön, Klose. Jetzt zeigt sich endlich. Und es ist der Anschlusstreffer. Ja gut, wir müssen aufpassen. Das ist nicht vorbei, gell? Howard. Oh, in die Schnauze geschossen. Reus. Howard hat en. Bissel Zeit rödeln, gell? Dempsey. Wieder Reus. Und Jones hat en. Beasley. Donovan. Und der kommt gut, oder? Oh, wieder schön. Glück für die Deutschen. Jermaine Jones. Oh Gott, schön der eigene Mann. Du Vollidiot. Und es kommt jetzt, für Reus kommt jetzt Großkreuz. Der Lobbybrunzer. Donovan. Beasley. Müller hat en. War fair, oder? Schweinsteiger. Was treibt Müller? Lahm. Ja, aufpassen, gell? Nicht, dass die da durchflitzen. Khedira. Es war ein Foul. Oh, schön. Die Nummer wollten sie durchziehen. Hat hingehaut. Dempsey. Schweinsteiger. Schmelzer. Passt schon. Einwurf für die Deutschen. Und sie wechseln wieder. Pass auf, Moga. Oder, Mogi? Wobei, gut Spiel, gell? Wie wär's denn, wenn ich... Ja gut, ich hab nicht viele Möglichkeiten. Bedoya. Der war doch nicht schlecht, oder? Jones, wie groß ist der? 1,84, gell? Und der da? 1,78. Chandler. Kann denn der links auch spielen? Kann sogar links spielen, check das. Omi da. Jetzt kommt der Chandler. Ich glaub, der war mal bei Nürnberg. Was kommt jetzt? Kroos kommt für Khedira. Sie wollen das so schießen. Donovan. Johnson. Donovan. Auf Chandler. Dempsey. Und Altidore mit der nächsten Torchance. Das war Foulspiel, schön. Und zwar vorm Strafraum. Und es sind 17 Meter. Alter. Gute Chance. Wie kann ich denn das ändern? Pass mal auf. Jetzt, wenn ich das mach. Oh Gott, was hab ich jetzt gemacht? Oh Gott, was hab ich angestellt? Hab ich noch nie ausprobiert, gell? Wie kann man vom Freistoßschützen den Ball zuspielen lassen? Zum ersten Mal ausprobiert. Chandler. Hrodnick. Und die Zeit läuft gegen die Deutschen, gell? Johnson. Jermaine Jones. Und Bradley. War abseits. Dempsey hat en. Bradley. Altidore. Und Bradley. War denn jetzt? Es gibt Gelb gegen Schmelzer. Und was gibt's jetzt? Gibt's jetzt Elfmeter, oder wie? Außerhalb, oder? War außerhalb. War nix, schön. Es gibt Elfmeter gegen die Deutschen. Ja, der das weiß er. Er schießt jetzt. Dempsey, oder? Der hat sich das verdient. Ich schieß jetzt nach rechts. Schauen wir mal. Und? Der Ball geht unter die Latten und es ist das 3:1. K.O. für die Deutschen. Der war gut geschossen. Und wir haben noch ein paar Minuten. Plus Nachspielzeit. Aber das langt für die Amerikaner. Großkreuz. Toni Kroos. Özil. Wieder Özil. Klose. So genau. Zurück auf Howard. 4 Minuten, natürlich. Oh Gott, schön, was mach ich denn? Und Altidore. Der Mann spielt in der Premier League, oder? Hummels hat en. Schweinsteiger. Lahm auf Götze. Ja, die Ruhe weg, schön. Klose. Wieder kein Foulspiel, siehst du das? Howard. Das war's. Pass auf. Ja gut, er pfeift ab und die Amerikaner gewinnen verdient mit 3:1 gegen Deutschland.